Schnarchen Sie laut mit offenem Mund? Wachen Sie morgens mit trockenem Mund auf? Dann kann Somnipax Shield helfen. Somnipax Shield ist ein medizinisches Anti-Schnarchmundstück zur gezielten Reduktion von Mundschnarchen. Es handelt sich um ein Medizinprodukt der Klasse 1. Im Lieferumfang finden Sie das Somnipax Shield Mundstück, 2 Thermometerstreifen für eine sichere Anpassung im Wasserbad, eine praktische Aufbewahrungsbox sowie eine verständliche Anleitung. Das Mundstück besteht aus weichem, dünnem medizinischen Kunststoff. Es wird vorne zwischen Lippen und Zähnen eingesetzt und hält den Mund im Schlaf sanft geschlossen. So wird die Mundatmung verhindert. Die Anpassung ist ganz einfach. Sie legen das Mundstück kurz in ein heißes Wasserbad und formen es individuell. Nach der Anwendung bewahren Sie das Mundstück hygienisch in der mitgelieferten Box auf. Entdecken Sie jetzt Somnipax Shield für ruhigere Nächte.